Warum werden in Südaustralien Sauerkraut und saure Gurken gegessen und sogar mit ihren deutschen Namen bezeichnet? Warum gibt es ein böhmisches Dorf in Neuseeland? Und was ist eigentlich Barossa-Deutsch? Deutschsprachige Auswanderinnen und Auswanderer aus dem östlichen Europa haben auf der ganzen Welt ihre Spuren hinterlassen, die noch heute zu finden sind. Im 19. Jahrhundert stieg die Bevölkerungsdichte in Europa stark an. Viele Menschen fanden deshalb keine Arbeit mehr und litten zunehmend unter Hunger, politischen Unruhen und religiöser Verfolgung. So entschlossen sich auch Menschen aus Preußen, Böhmen, Siebenbürgen, Galizien und aus der Bukowina zur Auswanderung nach Übersee. Die Regierungen der transatlantischen Kolonien versprachen den Ausreisewilligen häufig Landbesitz und Arbeitsplätze in der Industrie. Auf überfüllten Schiffen ging die oft wochenlange Reise nach Amerika, Kanada, Australien oder Neuseeland. Am 8. Juli 1838 legte die Prince George mit 189 preußischen Auswanderern an Bord im Hafen von Hamburg ab. Das Ziel? Australien. Das Schiff erreichte am 18. November, also über 4 Monate später, die südaustralische Küste, bevor es einige Tage später in Port Adelaide anlegte. 14 Menschen überlebten die beschwerliche Reise nicht. Die Neuankömmlinge gründeten neue Siedlungen und benannten sie nach ihren Heimatorten in Preußen. Bis heute stehen in Australien Häuser und Kirchen, die Gebäuden im heutigen Polen ähneln. Waren die Menschen erst voller Hoffnung auf ein besseres Leben in ihrem Zielgebiet angekommen, so dauerte es jedoch oft Jahrzehnte, bis die deutschsprachigen Siedlerinnen und Siedler sich ein stabiles Einkommen erwirtschaften konnten. Häufig blieben die Ausgewanderten unter sich und lebten in geschlossenen Gemeinschaften, die ihre eigenen kulturellen Traditionen, religiösen Bräuche und sprachlichen Dialekte pflegten. Viele von ihnen machten Fremdheitserfahrungen und erlebten Ausgrenzung. So werfen auch diese vergleichsweise kleinen Migrationsbewegungen die großen Fragen der Identität und Zugehörigkeit auf, sowie die Fragen nach dem kulturellen Gedächtnis der ausgewanderten Gruppen heute. Während viele Amerikanerinnen und Amerikaner heute Familienforschung betreiben, um ihre deutschsprachigen Wurzeln im Osten Europas zu erkunden, lassen sich auch an kulturtouristischen Erlebnis- und Erinnerungsorten in Deutschland die Geschichten der Auswanderer von Abschied bis Ankunft nachvollziehen, zum Beispiel in Hamburg, Bremerhaven und Cuxhaven.